Cameron Diaz, die Schauspielerin ist angeblich schwanger und es wird ein. Schon lange versuchen die Schauspielerin und ihr Ehemann Benji Madden ein Kind zu bekommen. Bisher erfolglos. Doch nun verrät ein Insider, dass es geklappt haben soll und das Geschlecht stehe auch schon fest. Cameron Diaz, 46, und Benji Madden, 39, können sich anscheinend freuen. Wie ein Insider berichtet, soll der Hollywood-Star endlich schwanger sein. Und sogar das Geschlecht stehe bereits fest. Was für schöne Neuigkeiten, denn das Paar versucht schon lange ein Kind zu bekommen. Auf natürlichem Wett leider erfolglos. Cameron Diaz soll schwanger sein. Wie Express berichtet, soll ein Insider gegenüber Star-Magazin.com verraten haben, dass sich der Babywunsch der Schauspielerin endlich erfüllt hat. Cameron ist schwanger und sie hat vor Freude geweint, als sie es herausgefunden hat. Sie hat sich seit drei Jahren einer Fruchtbarkeitsbehandlung unterzogen und der Weg war hart. Für die meisten Paare ist diese Zeit des Wartens und Hoffens emotional sehr aufreibend. Umso größer ist die Freude darüber, wenn es dann endlich klappt. So auch bei Cameron und dem Gut-Charlotte-Sänger. Cameron Diaz und Benji Madden erwarten einen. Wird es ein Junge oder Mädchen? Wie der Insider weiter ausplaudert, soll das Ehepaar bereits über das Geschlecht des Kindes informiert worden sein. Die beiden können sich angeblich über einen Jungen freuen. Damit ist Cameron Diaz möglicherweise über die kritische Zeit der ersten zwölf Wochen hinaus, denn, 80% der Babygeschlechter werden in der 13. Schwangerschaftswoche bestimmt. Auch die gemeinsame Villa sollen Cameron und ihr Rockerfreund bereits angefangen haben, babygerecht einzurichten. Dabei darf es dem Kleinen an nichts fehlen. An wirklich gar nichts, denn der angelieferte Wickeltisch und Kinderwagen stammen laut dem Insider von der Luxusmarke Femdi. Jetzt müssen die Fans nur noch auf eine öffentliche Bestätigung oder einen nicht mehr zu versteckenden Babybauch warten. Bis zum nächsten Mal. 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 Vielen Dank.